Swiss German Storytime mit dem Thomas. Die Schatzinsel von Robert Louis Stevenson. Kapitel 4 Die Schifferkiste. Natürlich habe ich meiner Mutter sofort alles erzählt, was ich gewusst habe. Und was ich ihr vielleicht schon lange hätte erzählen sollen. Wir haben sofort erkannt, dass wir uns in einer schwierigen und gefährlichen Lage befunden haben. Ein Teil vom Geld vom Captain, wenn er überhaupt etwas hatte, hat ohne Zweifel uns gehört. Aber es ist nicht wahrscheinlich gewesen, dass Schiffskumpanen von unserem Captain, von denen ich 2 gesehen habe, der schwarze Hund und der blinde Bettler, geneigt gesehen wären, ihre Beute rauszugeben, um damit die Schulden vom Toten zu zahlen. Wenn ich den Befehl vom Captain befolgt hätte, dann wäre meine Mutter allein und ohne Schutz geblieben. Daran ist natürlich nichts zu denken gewesen. Ebenso unmöglich hat es uns beiden erschienen, noch viel länger im Haus zu bleiben. Wir sind verschrocken, wenn nur eine Kohle in der Küche geraschelt hat, ja sogar vor dem Ticken von der Wand durch. Unsere Ohren haben geglaubt, in der Nachbarschaft Schritte zu hören, die sich unserem Haus genähert haben. Auf dem Fußboden der Wirtsstube ist der Leichnam vom Captain gelegen. Und um ihn ist gewissermaßen die Gestalt vom abscheulichen, blinden Bettler geschwebt, wo jeden Augenblick zurückkommen konnte. Fortwährend haben sich die Haare auf meinem Kopf gesträubt und ich habe Hühnerhaut bekommen, wie man so sagt. Jedenfalls haben wir schnell zu irgendeinem Entschluss kommen. Und am Ende haben wir es für das Beste gehalten, beide miteinander das Haus zu verlassen und im näheren Dorf Hilfe zu suchen. Gesagt, getan. Mit den baren Köpfen sind wir sofort in die Dämmerung und in den kalten Nebel rausgelaufen. Das Dörfli ist nur wenige 100 Schritte von unserem Haus entfernt gelegen, obwohl man es vom Admiral Benbow aus nicht sehen konnte, denn es ist am anderen Ufer von der nächsten Bucht gelegen. Besonders ermutigt hat mich der Gedanke, dass das Dorf in der entgegengesetzten Richtung zu der gelegen ist, aus der der Blinde gekommen ist, und in die er vermutlich auch zurückgekehrt ist. Wir sind nur wenige Minuten auf der Straße gewesen, auch wenn wir ein paar Mal stehen geblieben sind, um eng aneinander geschmiegt zu lauschen. Aber es ist nichts Ungewöhnliches zu hören gewesen. Nichts ausser ein leisliches Plätschern von der Wellen und das Krächzen von den Kreien im Wald. Die Lichter sind schon angezündet gewesen, wo wir das Dorf erreicht haben. Und ich werde niemals vergessen, wie froh es mich gemacht hat, die gelben Scheine in den Türen und Fenstern zu sehen. Leider hat sich herausgestellt, dass wir dort nicht viel Hilfe haben bekommen. Man sollte meinen, die Leute hätten sich von sich selber schämen müssen. Aber es ist eine Tatsache. Keine Seele wollte mit uns zum Admiral Benbow zurückgehen. Je mehr wir von unseren Sorgen geredet haben, desto fester haben sie sich als Obdach von ihren Häusern geklammert. Männer sowohl wie auch Frauen und Kinder. Der Name von Captain Flint, den ich früher niemals gehört habe, ist vielen von den Leuten gut bekannt gewesen und hat ihnen eine grosse Furcht eingejagt. Einige von den Männern, die jenseits von unserem Haus auf den Feldern gearbeitet haben, haben sich außerdem erinnert, verschiedene Fremde auf der Landstrasse zu sehen haben. Sie haben sie für Schmuggler gehalten und sind darum aus Vorsicht heimgegangen. Einer von ihnen hat sogar einen kleinen Küstenschoner in der Bucht Kids Hole gesehen. Der bloße Gedanke, dass Kumpanen vom Captain Flint in der Nähe wären, hat genügt, sie auf den Tod zu verschrecken. Kurz und gut, es sind zwar mehrere gern bereit gewesen, zum Dr. Livesey zu reiten, dem sein Haus in einer anderen Richtung gelegen ist, aber keiner hat uns helfen, unser Haus zu verteidigen. Man sagt, Feigheit sei ansteckend. Andererseits ist es aber auch wahr, dass Zureden manchmal hilft. Darum hat meine Mutter an sie einen Anspruch gehalten, wo jeder sein Sprüchli gesagt hat. Sie hat erklärt, sie wolle kein Geld verlieren, weil es ihrem vaterlosen Bub gehöre. Wenn keiner von euch den Mut hat sie gesagt, so haben der Jim und ihn. Wir gehen wieder dorthin, von wo wir gekommen sind. Und sollen ihre grossen, waschlappigen, ängstlichen Männer euch schämen. Die Kiste wollen wir aufmachen. Und wenn es uns das Leben sollte kosten. Und wenn sie so gut sein wollen, Frau Crossley, dann geben sie mir ihren Sack dort, damit ich unser Geld dort rein tun kann, wo uns von Rechts wegen gehört.
Natürlich habe ich gesagt, dass ich mit meiner Mutter gehen will. Und natürlich haben alle ein lautes Geschrei erhoben über unsere Tollkühnheit. Aber das Ende vom Lied ist gesehen, dass trotz all dem kein Mann uns hat begleiten wollte. Es ist nichts weiter zu erreichen gewesen, als dass sie mir eine geladene Pistole gegeben haben, für den Fall, dass wir angegriffen würden werden. Und dass sie uns versprochen haben, es sollen gesattelte Ross parat gehalten werden für den Fall, dass wir auf unserem Rückweg verfolgt würden. Außerdem soll ein junger Bursch sofort zum Doktor reiten, um bewaffnete Hilfe herbeizuholen. Mir hat das Herz geklopft, wo wir beide in der kalten Nacht auf das gefährliche Abenteuer ausgezogen sind. Der Vollmond ist gerade aufgegangen und hat rötlich durch den oberen Rand vom Nebel geschonnen. Das hat uns zum Pressieren veranlasst, denn es ist klar gewesen, dass es Tag hell sein will, bevor wir wieder daheim wären. So hätten wir uns sehen, wenn Beobachter aufgestellt gewesen wären, wie man es von Seeräubern annehmen könnte. Wir haben uns geräuschlos und geschickt an den Hecken entlang geschlichen, doch wir haben nichts gesehen oder gehört, was unsere Angst vermehrt hat, bis sich, zu unserer grossen Erleichterung, die Tür vom Admiral Benbow hinter uns geschlossen hat. Ich habe sofort den Riegel vorgeschoben und wir sind keuchend einen Augenblick im Dunkeln gestanden. Ganz allein im Haus mit der Leiche vom Captain. Dann hat meine Mutter eine Kerze aus dem Zapfraum geholt. Und Hand in Hand sind wir in die Würzstube gegangen. Der Captain ist so dort gelegen, wie wir ihn verloren haben. Auf dem Rücken, die Augen weit offen, der eine Arm ausgestreckt. «Züch den Fenstervorhang ab, Jim», hat meine Mutter geflüstert. «Sie könnten kommen und uns von aussen beobachten.» Als ich das gemacht habe, hat sie gesagt, «Und jetzt müssen wir von dem da den Schlüssel bekommen. Und wer der soll angreifen, das möchte ich gerne wissen.» Und sie hat eine Art von Seufzer ausgestoßen, wo sie die Worte gesagt hat. Ich habe mich sofort auf die Knie runtergelassen. Auf dem Fußboden, dicht neben der Hand vom Captain, ist ein kleines, rundes Stück Papier gelegen, das auf der einen Seite geschwärzt war. Ich konnte nicht daran zweifeln, dass da der schwarze Fleck sei. Und als ich es angeschaut habe, ist auf der anderen Seite in sehr guter, deutlicher Schrift die kurze Botschaft gestanden. «Du hast Zeit bis heute Abend am 10 Uhr.» «Er hat bis um 10 Uhr Zeit gehabt, Mutter», habe ich gesagt. Und gerade in dem Augenblick hat unsere alte Uhr angefangen zu schlagen. Das plötzliche Geräusch hat uns einen furchtbaren Schreck gejagt. Aber es war eine gute Neuigkeit. Es war erst 6 Uhr. «Gut, Jim», hat meine Mutter gesagt. «Der Schlüssel.» Ich habe in allen seiner Taschen gesucht. Ein paar kleine Münzen, ein Fingerhut, ein kleiner Neifaden, ein paar grosse Nadeln, ein Stück Kautabak, wo am einen Ende abgebissen war, sein Schiffenmesser mit dem gekrümmten Heft, ein Taschenkompass und eine Zunderdose. Das war alles, was sie enthalten haben. Und ich habe angefangen, den Mut zu verlieren. «Vielleicht trägt er ihn um den Hals», hat meine Mutter gesagt. Ich habe meinen starken Widerwillen überwunden und habe sein Hemd am Hals geöffnet. Und richtig, an einem teerten Bindfaden, wo ich mit seinem eigenen Messer durchgeschnitten habe, haben wir den Schlüssel gefunden. Der glückliche Fund hat uns mit Hoffnung erfüllt und wir sind sofort, ohne eine Sekunde zu verlieren, in die kleine Stube raufgelaufen, in der er so lange geschlafen hat und wo seit dem Tag von seiner Ankunft seine Kiste an der Wand gestanden ist. Sie hat von aussen genau wie jede andere Seemannskiste ausgesehen. Auf dem Deckel ist mit einem glühenden Eisen der Buchstabe B eingebrannt. Die Decken sind ein bisschen verdruckt, wie wenn sie lange Dienst getan hätte und viel umgeworfen worden wäre. «Gib mir den Schlüssel», hat meine Mutter gesagt. Das Schloss ist ein bisschen schwer gegangen, aber im Nu hat sie den Schlüssel umgedreht und den Deckel zurückgeschlagen. Ein starker Geruch von Tabak und Teer ist uns entgegengeschlagen. Aber obenauf ist nur ein sehr guter Tuchanzug zu sehen, der sauber gebürstet und sorgfältig zusammengelegt war. Die Kleider sind niemals getragen worden, wie meine Mutter mir gesagt hat. Darunter aber ist ein Haufen Krümpel gelegen. Ein Quadrant, ein Zinnkännchen, mehrere Stück Tabak, 2 Paar sehr schöne Pistolen, ein Silberbarren, eine spanische Taschenuhr und einige andere Schmucksachen von geringem Wert und meistens von ausländischer Herkunft. Ein paar Kompass im Messinggehäuse und 5 oder 6 seltene westindische Muscheln.
Ich habe später oft darüber nachgedacht, warum er echt die Muscheln in seinem Verbrecherleben überall mit sich umgeschleppt hat. Wir haben nichts von Wert gefunden, außer dem Silber und den Schmucksachen. Und die haben uns alle nichts nützen. Unterhalb von dem Krümpel ist ein alter Schiffermantel gelegen, wo in etwa einer Sturmnacht von Seesalz weiss geworden ist. Meine Mutter hat ihn ungeduldig rausgerissen und da ist von uns ein Bündel gelegen, wo in Wachstuch eingewickelt war und ein Maschine noch Papier enthalten hat. Und daneben ein Leinenbeutel, wo wie nach Goldstück tönt hat, wo meine Mutter ihn aufgehoben hat. Ich werde dem Schuft zeigen, dass ich eine ehrliche Frau bin, hat sie gesagt. Ich nehme, was mir zukommt und nicht ein Heller mehr. Hebt Frau Crossley ihren Beutel? Sie hat angefangen, den Betrag von der Rechnung vom Captain aus seinem Beutel in den hineinzuzahlen, den ich gegeben habe. Es war ein langwieriges, schwieriges Geschäft, denn es sind Münzen von allen Grössen und aus allen möglichen Ländern. Dublonen und Louis d'Or und Guinea und Piaster und ich weiss nicht, was sonst noch alles. Und sie sind alle bunt durcheinander gelegen. Außerdem sind Guinea am seltensten vorgekommen und nur mit denen hat meine Mutter ihre Rechnung machen. Wo wir mit unserem Geschäft halb fertig sind, habe ich plötzlich meine Hand auf ihren Arm gelegt. Denn ich habe in der stillen, kalten Winterluft einen Ton gehört, bei dem mein Herz in der Kehle gekommen ist. Das Tap-Tap vom Stock vom Blinden auf der gefrorenen Landstrasse. Es ist näher und näher gekommen und wir sind da gesessen und haben den Atem angehalten. Dann hat es einen scharfen Schlag gegen die Haustür gegeben. Und dann haben wir hören, wie die Türfalle getragen worden ist und wie der Riegel geklärt hat. Offenbar hat der Kerl versucht, ins Haus zu kommen. Dann war es lange Zeit totenstill, drinnen und draussen. Schliesslich hat das Tap-Tap wieder angefangen und hat sich zu unserer unbeschreiblichen Freude entfernt und hat immer leislicher getönt, bis es endlich aufgehört hat. Mutter, habe ich gesagt, nimm's ganz und lass uns gehen. Ich war überzeugt, dass die verriegelten Türen Verdacht erregt haben und dass uns bald ein ganzes Hornissennest um die Tore schwirren will. Aber wie zufrieden bin ich gesehen, dass ich die Türen verriegelt hatte, da kann niemand sich vorstellen, wo der fürchterlich Blinde nicht gesehen hat. Meine Mutter hat jedoch so gross ihre Furcht auch gesehen ist, kein Heller mehr nehmen, als was ihr zugekommen ist. Sie hat sich aber auch nicht mit weniger zufrieden geben, denn sie ist eigensinnig gewesen. Sie hat gesagt, es sei ja noch lange nicht 7. Sie kenne ihr Recht und ihr Recht will sie haben. Sie hat immer noch mit mir darüber gestritten, da haben wir einen kurzen, leislichen Pfiff in ziemlich weiter Entfernung vom Berg her gehört. Da war für uns beide mehr als genug gewesen. Sie ist aufgesprungen und hat gerufen, ich will nehmen, was ich habe. Und ich will da nehmen, um die Rechnung auszugleichen, habe ich gesagt und habe nach dem Wachstuchpäckchen gegriffen. Im nächsten Augenblick haben wir uns beide im Dunkeln die Stegen abgetastet, denn wir haben die Kerzen neben der leeren Kiste stehen lassen. Und dann haben wir schon die Türen aufgemacht und sind in vollem Rückzug gesehen. Wir sind keine Sekunde zu früh gegangen. Der Nebel hat sich schnell geteilt. Der Mond hat bereits ganz hell über die Landschaft geschonnen. Und nur gerade unten auf dem Grund vom Hohlweg und bei der Haustür von unserem Admiral Benbow ist noch ein dünner Schleier gehangen, wo die ersten Schritte von unserer Flucht verhüllt hatten. Noch lange nicht auf halbem Weg zum Dorf, ganz dicht am Fuß vom Berg, haben wir ins helle Mondlicht raustreten. Und noch mehr, der Schall von Schritten von mehreren schnell laufenden Menschen ist bereits zu hören gewesen. Und wo wir umgeschaut haben, hat uns ein Licht gezeigt, wo hin und her geschwankt hat und schnell näher gekommen ist, dass einer der Leute eine Laterne getragen hat. «Liebes Kind», hat meine Mutter plötzlich gesagt, «nimm das Geld und lauf, mir wird schlecht.» Da habe ich gedacht, jetzt sei es sicher mit uns beiden zu Ende. Wie habe ich die Feigheit der Nachbarn verwünscht? Wie habe ich meine arme Mutter wegen ihrer Ehrlichkeit und ihrer Geldgier tadelt? Wegen ihrer vorigen Wahlgehaltigkeit und jetziger Schwäche? Zum Glück sind wir gerade an der kleinen Brücke gesehen. Ich habe sie geführt, sie, die an allen Gliedern gebebt hat, bis ans Gelände, und da hat sie einen Seufzer ausgestoßen und ist gegen meine Schulter gesunken. Ich weiss nicht, woher ich meine Kraft genommen habe, und ich befürchte, ich habe sie hart angefasst. Aber es ist mir gelungen, sie über den Uferrand zu schleppen und nur ein Stückchen unter den Brückenboden zu ziehen. Weiter konnte ich sie nicht bringen, denn die Brücke war zu niedrig, sodass ich kriechen musste. Da haben wir jetzt bleiben. Meine Mutter ist kaum versteckt gelegen
und wir sind noch in Hörweite vom Admiral Benbow gesehen.